Auf den Sonntag des vor uns sorgenden Schöpfers. Weg, Welt, weg, traurig sein, weg, Teufel, Fleisch und Zagen, weg, Eitelkeit und Furcht, weg, was mich oft so kränkt. Mein Vater, der auf Gras und wilde Tiere denkt, der wird mir, was ich darf, zu keiner Zeit versagen. Der vor die Vögel sorgt, wird ja mehr Kummer tragen, vor mich sein Ebenbild, der mir dies Leben schenkt, wird, was zu leben Not, und der mich speist und drängt, wird meiner Blöße ein Kleid ja nimmermehr abschlagen. Drum weg, was irdisch ist, wer stets nach Erden tracht und nur den Mammon ehrt, mag forthin Tag und Nacht sich kümmern, wie er mög ein L ihm selbst zusetzen. Lasst Erd und Welt vergehen, wenn mir der Himmel bleibt, das Schloss der Ewigkeit, das Gott mir selbst verschreibt, so bin ich ewig reich und ewig groß zu schätzen. Dann schau mal, ob es Gott drin ist, wer dar ruf zum Anglers. Vielen Dank. Vielen Dank.